Ich meine, das ist Shipment. Ja, Shoothouse. Ja, Shoothouse is, ja, die eine Map. Da sind überall Container und da kannst drei Wege gehen, weißt du. Das ist eine Feuergefecht-Map, eine ganz kleine. Ah ja, okay. Ja, mir ist es egal. Ja. Du machst es schon. Guck mal dann. Feuergefecht wieder, oder was? Ja. Spielen wir Feuergefecht 3 gegen 3 oder normal? Wir können 3 gegen 3 spielen. Ist das Same Day Delivery? Cranked and Drop Zone. Together at last. Das ist geil. Müssen wir mal ausprobieren, wenn's war. Aber später. Cranked ist, da machst du einen Kill und dann hast 30 Sekunden Zeit, nochmal einen Kill zu machen, sonst stirbst. Okay. Eingeschickt. Ach, du musst erst mit Lobby kommen. Ja, ich bin dabei. Ich konnte nicht beitreten, sagt er zu mir. Ja, eingeladen. Ja, bin drin. Ja, gestartet. Machst du auf die Nacht was? Carsten hat gemeint, eventuell Kino. Okay. Aber erst um 11 oder so. Du? Keine Ahnung, nix vor. Ich hab nix vor. Schön, so Controller-Junkies. Schau, ob da was geht heut. Warte mal. Nicht so wie letztes Mal. Was wir abgekackt sind. Feuergefecht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Muss ich ausnutzen, wenn die Alt beim Nägelmachen ist. Ja, klar. Heißt Sie auf britischer Hand willkommen. Ich hab Angst. Boah, leck mir mal. Ah, fuck, Alter. Nein! Ah, fuck. Vergesst das und konzentriert euch auf die nächste Runde. Ja. Was ist denn da machen? Ja, was soll ich machen? Wo sind links gerannt? Vorne. Vorne. Ah, fuck, ich bin hier. All. Wir haben vorgelegt. Weiter so in der nächsten Runde. Heißt Sie auf britische Art willkommen. Na, super. Hey, oh mei, oh mei. Oh, Scheiße. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Mir ist einmal schlecht. Ich bin bloß so ein Trottel, ich schau halt immer nicht drauf, wie viel Schuss das Ding ist. Ich hab gemeint, das ist wieder so ein Drecks-Sniper-Kack, weißt du? Ach so, ja. Einer ist links. Oben. Und es ist noch rot, einer links. Ah, der hat mich. Einer ist noch links und einer ist gerade auf rechts, hab ich gesehen. Ah, zwei. Runde. Dreht auf. Scheiße. Ja, die bleiben halt zusammen. Macht ja mehr Sinn eigentlich. Ja. Was? Einer hab ich erwischt. Das letzte, also. Genau so muss es sein. Und jetzt in die nächste Runde. Die Waffe ist aber scheiße. Die Waffe ist echt mehr wie behindert. Boah. Ja, freilich. Nur du bist noch am Leben. Mein Gott. In die nächste Runde. Dreht auf. Gib mir den Arsch, gib mir den Arsch. Alles klar, Leute. Rein da. Ja, fick dich. Mein Gott. Sie machen es uns nicht leicht. Macht weiter Druck. Die sind gut, glaub ich. Ja, das glaub ich, ja. Ich muss mal warm werden irgendwie ein bissel so. Ja, ja, ist mir eingespielt. Zwei hab ich. Zwei hab ich. Der andere ist gelaufen wahrscheinlich irgendwo. Ah, der kommt von rechts. Jawohl. Sie sind angeschlagen. Schicken wir sie nach Hause. Erstmal voll daneben. Heißt sie auf britische Art willkommen. Ja, prima. Ja, nimmt er mich noch mit. Der Sack. Macht weiter Druck. Scheiße. Matchball. Die haben Matchball. Wir können uns keine Niederlage mehr leisten. Ja, was müssen wir machen? Gewinnen. Oh, die laufen in der Mitte, Vierer. Oh, die war, fick dich, Alter, die haben mich voll überrascht. Hey, oh mei, oh mei. Das war's. Die haben mich jetzt überrannt, die drei. Ich erwarte mehr. Gehören die zusammen? Ja, ich glaub schon, dass die zusammen gehören, alle drei. Ja. Zumindest die zwei. Zwei davon, auf jeden Fall, ja. Ich lege mal Abschüsse 15. Das sagt ja schon alles. Verschluckt. Tut mir nicht. Ah. Scheißdreck. Oh. Oh, Pein, Alter. Feuergefecht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Okay. Keine Fehler, keine Gefangenen. Super, mit einem Bot dabei. Echt? Ja, die anderen aber. Da kommt das Heißlauf wieder. 10 Sekunden. Wo is er? Im Heisel, im anderen Heisel. Alter! In einer Runde ist's erledigt. Das gibt's ja nicht, oder? Dann war's zu langsam. Ja. Wo siehst du, dass das ein Bot ist? Dass die Namen sind. Was? Siehst an die Namen, Heisenberg, Gavira. Das ist so, die nennt sich keiner. Ach so. Zwei Siege. Kaputt. Der toppt nicht, weil der Gavira hat grad was geschrieben. Löscht sie aus. Vorwärts. Alter Vater. Na, prima. Oida! Das machst du schon, hab ich gesehen. Oder auch nicht. 10 Sekunden. Sichert das Ziel. Schade. Das muss in der nächsten Runde besser werden. Umgelaufen. Ah, der ist so gecampt die ganze Zeit. Ja, was willst du denn mit dem Dreck sonst machen? Ja, ich hab net Speck gesehen. Mei, die haben zwei, die campen alle da hinten. Sie machen es uns nicht leicht. Zeigt's ihnen. Das Problem ist, dass halt da ein Lichterl angezeigt wird, weißt du? Ja, ja. Zeigt ihnen, was wir machen. So, jetzt. Zeig dir mal, was wir machen. Wo denn? Jawohl. Sie sind hart angeschlagen. Schickt sie nach Hause. Die ersten fünf Schüsse gehen in den Kopf und stirbt nicht. Voll. Wow, wow, wow. Guckt. Was? Jesus, na! Wo war der? Beim Container, beim roten in der Mitte irgendwo. Irgendwo da. Sie werden übermütig. Nutzt das gegen sie. Wieder durch den Holz erschossen. Ey, verreck halt einfach. Sonst niemand mehr da. Bring die Mission zu Ende. Ja, von hinten. Waffen in Anschlag. Gib's Gas, Mann, ja? Wir sind noch nicht fertig. Wichser, der. Ja, so. Wenn der durchläuft, dann. 10 Sekunden. Wo denn? Ich hab keinen gesehen. übermütig. Nutzt das gegen sie. Ja, ich hab's auch nicht gesehen. Seitenwechsel. Ich hab sie auch nicht gesehen. Wir haben Matchball. Wir können uns keine Niederlage mehr leisten. Na, acht Schuss, oder? Na. Ja, Schrotflinte. Natürlich schießt der. Schieß halt, du blöde Waffen, du dreckige! Verdammte Scheiße! 10 Sekunden. Ja. Hart angeschlagen. Schickt sie nach Hause. Scheiß Nachladen. Sie haben Matchball. Ausgleichen, sonst ist es vorbei. Ja. Schrei mich nicht so an. Beim Zigaretten dran tue ich mal an meinem Headset schreiben. Aber von hinten. Alter. Ja, von hinten. Hinten sind sie gut. Was bringt da? Macht da eigentlich der andere irgendwas? Nein. Nicht wirklich. Super, wieder verloren. Naja, hilft doch nicht. Erreichen Sie fünf Abschüsse mit geringer Gesundheit. Alles klar. King. GG. Feuergefecht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Bringen wir es hinter uns. Die Waffen hasse ich. Hä? Das war's, Leute. Auf zur nächsten Runde. Bereit machen. Alles AFK. Da bin ich froh, wie ich keinen Sieg mit der Waffe. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Du wieder. Ja, das ist aber auch langweilig, wenn einer AFK ist. Hinter uns. Ja, freilich. Mein Gott! Drei von drei. Zwei AFK, weiter so. Ich bin eigentlich bloß hier one. Ja. Nur besser. Macht nur mehr Spaß. Ja. Alle drei AFK. Vier Siege hintereinander. Echt, oder was? Ja. Schaffen wir fünf? Kein da. Bleibt cool. Alle drei AFK. Fünf Runden sind geschafft. Noch eine und wir gewinnen. Oh, das ist fad. Das ist richtig fad. Ja, ciao, man. Eine Runde noch. Das war knapp. Noch eine Runde, Leute. Dass da keinen Kicker gibt, der die rausschmeißt. Ja. Ja. Zeit is worden. Ja, das ist echt mies. Ja. Warum spielt man dann überhaupt, wenn man eh bloß rumsteht? Ich glaub, kacken gegangen oder so. Ja, das kann möglich sein. Alle drei gemeinsam, oder was? Boah, scheiße. Müssen in der Warteschlange warten. Na ja, gut. Dann hoffen wir jetzt mal, dass wir keine Scheiße erwischen. Ja. Was? Speedball? Also Speedball passt. Ja, Speedball geht. Ja. Einigermaßen. Go, go. Der Troll ist wieder da. Ist das nicht der, was grad AFK war? Nein, der hat mit uns gespielt. Ja, der hat mit uns gespielt vorhin. Feuergefecht. Ja. Fängt schon mal gut an. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Pumpgun. Grün. Go, Baby, go, go, go. Heißt sie auf britische Art willkommen. Ich bin einfach echt grün. Wir haben den Vorteil und möchten ihn behalten. Schon wieder einer. Das gibt's ja nicht, oder? Wahnsinn. Aber was mit denen? Was, meinst du, dass es vielleicht echt Bots sind? Ja, ja. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Ey, das ist ja total behindert, oder? Ja, voll. Die haben danach wieder mal Feuergefecht 2 gegen 2 wechseln. Ja. Vielleicht, weil das neu ist, spielt noch keiner, weißt du schon. Ja, heute erst dazugekommen oder gestern, oder jetzt grad ist. Okay, ich bin schon mit hier. Ja. Kurz aus, wir gehen wieder rein. Ach, jetzt ist er da. Ja, also, ja, okay, alles klar. Blau Container war einer. Genau so muss es sein. Und jetzt in die nächste Runde. Feuer frei. Es geht los. Boah, leck. Wo ist der andere? Oh, den hab ich net gesehen. Verloren, aber wir geben uns noch nicht. Den hab ich net gesehen. Wenn der das gemacht. Ah, fick dich doch! Ich hab das so lang da hinten, bis einer kommt. Okay. Ruht euch kurz aus, wir gehen wieder rein. Bei denen sind, die sind bloß zwei. Alles klar, Leute. Rein da. Ja, ernsthaft. Nur in dieser Zeit. Sie hängen in den Seilen. Jetzt bloß nicht nachlassen. Ui. Der hat weh do. Der hat weh do. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Läuft. Hab ich gemacht, kaputt. Seitenwechsel. Hat gesagt, du wirst sterben. Matchball. Gebt ihnen den Rest. Mei, oh mei, oh mei. Sind voll die Zwei Stück. Warte. Ja, die rennen umeinander. Kann ich jetzt net sagen. Auch noch nicht gesehen. Oh, der hat zu zweit, Mann. 10 Sekunden. Oh. Wie im Leben. Aber grad noch. 3 Millionen Leute weggeschossen. Warte, du musst erst zielen. Halt das Maul. Und dann schießen. Halt das. Ja, scheiß auf Battle Pass. Zerbrechlich. Ja, machen wir wieder 2-2 draus, oder? Achso, ja, können wir machen. Ja, das ist, glaub ich, gescheiter, weil, weiß ich nicht. Ja. Da müsste es halt auch so was geben, wenn du wirklich 5 und 5 spielst oder so, mit Bomben oder so, dass dann Strafzeit oder so gibt, wenn du abbrichst oder so. Ja. Bei League of Legends ist das so, da wenn du einfach vom Spiel rausgehst, also beim normalen Spiel, ne? Dann, und das machst du oft, dann kann's sein, dass du für einen Tag gesperrt wirst. Ah, okay. Ja, das tät da echt Sinn machen. Ja. Weil das ist ja Schmarrn, da kannst du in irgendein Spiel reingehen und dann einfach rumstehen und nix tun. Ja, ja, das stimmt schon. Absoluter Scheiß. Feuergefecht. So. Schaltet alle Feinde aus. Jetzt reißen wir mal was, oder? Flagge ein, um zu Auf was? Jetzt reißen wir mal was. Warte mal. Los, komm, auf geht's. Rein da, bleibt cool. Na, fick dich doch. Jetzt. Ey, das ist ja super Waffen. Ja, ja, die ist total scheiße. Ey, scheiße. Sind beide noch am Spawn hinten bei einer. 10 Sekunden. Oh, Ah, sonst Beenden wir die Runde. Auf zur nächsten. Das war meins. Nee, das war net meins. Ich hab aber aa so drum gelegt. Ui, blind. Das war's, Leute. Auf zur nächsten Runde. Bereit machen. Ich habe den schon gesehen, den Sack. Es geht los. Der is auf rechts. Ah, komm schnell! Oh. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Oh Mann, schon. Einen so Schlag. Ja, ich wollt schnell mache, einen hab ich erwischt, aber den anderen net. Der war irgendwie nicht geblendet von mir. Wanna rush, wanna rush. Oh, leck, net weggesehen. Immer noch am Spawn. Nur du bist noch am Leben. Der andere sitzt da. Ach, verdammt. Der ist schon durch. Zurück. Das hab ich natürlich net gesehen. Bringen wir es hinter uns. Der Zerfetzer. Ja, wie, Alter, vor dir geschossen. Du bist alles, was wir noch haben. Mach weiter. Ich hab Angst. Wo? Bekannt. 10 Sekunden. Da ist er. Nein! Wir verlieren an Boden. Holen wir ihn uns zurück. Verdammt. Warum stirbt der nicht? Der verreckt einfach nicht. Letzter Spielstand. Bring es. Wir haben vorgelegt. Weiter so in der nächsten Runde. So ein Arschficker. Schau mal, zuerst zielen. Ach, halt das Maul. Los, geh erst. Lass du ein bisschen. Du bist doch immer auf Counter-Strike und schießt aus der Hüfte. Ja, ein bisschen Ärger. Boah, alle im Spawn, Alter. Boah, fick dich, fick dich. Ich hab dich schon gesehen, du Arsch. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Ja, Spawn, Counter-Strike. Beide one hit. Ja, wenn jetzt net bald einmal verreckt, der Behinderte. Ja, fickt euch, Alter. Drei von drei. Weiter so. Matze, du musst jetzt einmal Leute schießen. Ach, halt das Maul, ich weiß nicht, was grad los ist. Ich kann nicht immer alles allein machen. Der wird spät, ich weiß auch nicht, warum. Eine Runde noch und wir haben's geschafft. Los jetzt! Spawn, einer kommt von rechts. Das war ein Sieg, Kumpel. Holen wir uns noch einen. Schau her, her. Is gut, gell? Mit Camper da, die dreckigen. Ja, ganz schlimm. Ich hol mich schnell, ja. Das is ein Deal. Ja, könne mer gern mache. Dann sterb ich noch an Lungenkrebs. Ach so, das auch noch. Irgendwann hat er en Pulli gekauft. En Pulli? Dicht und Dichter Pulli. Okay. Ich weiß aber nicht, wer. Hat's en heuer im Kino? Bad Boys. Okay. Ich weiß nicht, ob der gut ist. Ja, mega geil. Ja, die ersten zwei waren schon lustig. Also die erste zumindest. Ja, möchte ich unbedingt sehen. Ja, Carsten geht mit seiner Alten und hat gemeint, ob ich nicht mitgehen mag. Mit dem Carsten mag ich nix mehr tun. Warum? Der ist ja auch nur nicht, wenn er was braucht. Ja. Das ist ganz Jahr und auf einmal da wieder hergekommen. Ja, weil er eben keine Freunde hat. Ja. Er muss sich dann mal überlegen, warum. Ja. Du, du, du. Bad Boys sind ungefähr die geilsten Filme, was es gibt, oder? Ja, bin ich gespannt. Danach gehen wir eh wieder heim. Kein Geld fürs Fortgehen. Ich hab auch mal einen Querlenker mal bestellt und so. Okay. Ich will heute mal Batterie ausbauen noch später. Dann schauen wir, ob die vom BMW passt, weil dann brauchen wir keine kaufen. Normalerweise schon. Ja. Die vom BMW müssen sie wahrscheinlich auch aufladen. Die werde ich erst laden müssen, ja, aber kaputt ist sie halt nicht, weißt du. Morgen macht er jetzt gar nichts mehr, oder wie? Ah, geht nicht einmal mehr Zentralverriegelung. Ja, gut. Ja, bei mir ist der Niveauregulierungssensor vorne links kaputt. Okay. Jetzt steige ich ein, dann kommt erst einmal, ja, Luftfilter kaputt und Leuchtweitenregulierung geht nicht und ja. Jetzt hab ich den Sensor gekauft und ja, schauen wir. Autos halt, Autos! Ja, das Arschbockhaus. Wie geht's denn deinem Schlüssel überhaupt? Ich hab's noch gar nicht probiert. Ich trau mich irgendwie nicht, ich weiß es auch nicht. Irgendwann jetzt mal, jetzt kannst du es nochmal probieren. Gehört schon mal gemacht, sonst ist irgendwann ein Auto fort. Ja, ja. Ja, ohne Schlüssel kannst du nicht fahren. Ja, hast du die Ahnung. Ja, da geht der Dinger dann noch. Guck mal. Wegfahrsperre. Ja, die kann man schon leicht überbrücken, wenn's war. Ja, ja, gut, sorry. Mit einem fetten Schraubenzieher brichst du es auf. Ja. Vor allem jetzt, wo's geschlossen liegt, ist nur noch einfacher. Ja, oder? Oh, das ist so Kreuz mit den Scheißkorn. Ja, hilft aber nicht. Ja. Sind meine Fänger eigentlich noch da? Alle eingesperrt. Ja, hast du's in einen anderen Raum? Apropos, apropos Fäng. Mama hat eine Garage an Land gezogen. Na, echt jetzt? Aha, jetzt hat's gemeint, ob wir uns die vielleicht zu dritt teilen wollen. Mama und ich. Ja, von mir aus. Kostet 50er im Monat, war für jeden kein Geld eigentlich, weißt du schon. Nein. Da kann man dann oben alles lagern, dein Roller zum Beispiel, Reifen und so ein Scheiß, ne? Ja, wo is die? Süden, glaub ich. Okay. Oder? Ich glaub schon, irgendwo so am Süden, ja. Also Mam nimmt's auf jeden Fall heit. Ja, da is. Okay. Die hat's heit schon geholt. Und dann macht's für alle Schlüssel noch und dann teilen wir uns einfach das, den 50er, ne? Drei, das is für nix für jeden, weißt du? Na. Ja, können wir machen. Da haben wir Zeit, ne? Können wir auch Reifen wechseln da draußen und so weiter. Echt? Mhm. Ja, 15 Euro oder so. Ja. Ja, 17 Euro für jeden. Das is ja nix. Dann kann ich Rollertuning betreiben da draußen. Ja, genau. Is da Strom drin? Weiß man net, gell? Na, Strom is keiner drin. Erscht hätt's eine gehabt mit Strom, die hätt 75 gekostet im Monat. Und jetzt hat sie irgendwie doch die für 50 ohne Strom genommen. Ja, die beim Leibl kosten mit Strom 50. Okay. Weißt du da, wo der Ding drin is? Der Marvin? Nein, ja. Der zahlt aber auch 80, glaub ich. 75, 80. Echt? Mhm. Weil der Strom eben extra kostet, weißt du? Okay. Aber ich war wieder so weit. Ja, ja, ich wart nur auf die. Ich hab letztens einen Anhänger gesehen für 150 Euro, aber leider, das war bloß ein 400 Kilo Anhänger. Okay. Aber da haben wir gedacht, nein, den brauchen wir nicht, weil der ist ein bisschen klein. Nicht zwei Müllsäcke, oder was? Ja, ja, genau. Nein, nein, das lassen wir lieber. Ach, die scheiß Winter. Das ist auch wieder Winter. Ja, den Winter mag ich nicht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Aufwärmrunde. Alter, der voll drauf, Alter. Uiuiui. Oh. Alter! Die Orientierungsphase ist vorbei. Ja, die hat er zugeschlagen, das ist unfair. Oh, das war eine gute Rechte. Oh nein. Feuergefecht. Ins Gesicht. Macht sie fertig. Einer ist hier. Zweite ist hier. Angeschlagen. Schicken wir sie nach Hause. Hab ich gemacht, kaputt. Mhm. Blöd. Der ist nimmer wiedergekommen, der Penner. Einer geht Haus auf. Ja, hab's grad gesehen. Ei, ei, ei. Ja, wo war der? Haus. Oh, leck, oh, leck. Bereit machen. Wie, Alter? Wieder rein. Du hast echt daneben geschossen. Ich bin abgehauen. Ich war nämlich in deiner Perspektive. Ihr kennt eure Aufgabe, also los. Boah, Dragunov, Alter. Einer war bei mir im Haus irgendwo. Irgendwo in der Nähe. 10 Sekunden. Ah! Genau so muss es sein. Bin am voll einigerennt. Und jetzt in die nächste Runde. Aber hast du sehr toll gemacht. Ja, schon. Ja. Boah! War gleichzeitig abgedruckt. Wo ist der? Beim Spawn noch. Rechten Seite. 10 Sekunden. Der ist runnergehupft. Zwei, sieben. Oh! Macht weiter so. Peng ins Gesicht, Alter. Ihr kennt eure Aufgabe, also los. Du kennst deine Aufgabe. Ich bin mit dem anderen gleichzeitig gekillt, wir haben gleichzeitig abgedruckt. Einer lauft Vierer oder so, glaub ich. Ja, einer ist schon bei uns. Jetzt wird es aktiviert. Erledigt das. Ah! Scheiße! Vergesst es jetzt. Wir haben eine Mission. Naja, gut. Sehr schlecht. Einer geht Haus oben. Links. Wann hab ich? Einer ist Haus oben, Brücke irgendwo. Wo ist er? Einer am Spawn praktisch, wenn's 80 geht, steht er dort im Vorhof. Nur noch du. Ist schon. Sie hängen in den Seilen. Jetzt bloß nicht nachlassen. Verdient euch euren Sold. Oh. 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 Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. Haus oben irgendwo. Ei, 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 ich schau ihm noch und denk mir, hey, wer ist da? Oh, Scheiße, Alter. Wir haben eine Mission. Ei, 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 ei. Nächster war so schlecht, gell? Ja. Ich glaub, wir sind drin. Ei, ei, ei. Oben Haus einer angehittet. Wo ist er dann? Neu gruppieren und konzentrieren. Einer ist von unten gekommen, der andere ist noch oben gestanden. Findet sie und tötet sie. Findet sie und tötet sie. Oh, meine Lieblingswaffen. Jetzt hängt alles von dir ab. Wow, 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 wow! Die machen es uns nicht leicht. Überrannt. Macht weiter Druck. Das muss nichts mit Stahl halten, wenn er schießt. Aber nicht umeinander rennen wie so ein Närrischer. Matchball für sie. Wir müssen gewinnen. Ja, Fralle! Oh mein Gott. Ja. Einer ist noch am Spawn gestanden. Da steht. Das Problem, ich hab noch gesehen. Ah, jetzt bin ich. Wuhu! Genau so muss es sein. Und jetzt in die nächste Runde. Mit 4 HP oder so. Seitenwechsel. So, letzte Runde, die schaffen wir jetzt auch noch. Gleichstand. Nein, das schaffen wir nicht. Wieder im Spiel. Macht euch bereit. Wo hat mich? Oben, ja, gut, erledigt. Lernt aus euren Niederlagen, Genossen. Was können? Wir passen uns an oder sterben. Schade. Der hat 10 Kills gemacht, Alter. Was ist mit dem kaputt? So, endlich Level 50 erreicht. Mit 61. Ja, weil du ein dreckiger Angeber bist. Oder Cargo, das Scheiß-Map. Ach, das komische Schiffswrack da innen drin. Ja. Feuergefecht. Geht schon mal gut los mit richtigen Waffen. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Na los, bewegt eure Hintern. Das war's, Leute. Auf zur nächsten Runde. Bereit machen. Der hat Schrotflinte, der kann jetzt da rushen. Nicht mit der Pumpgun. Nicht mit der Pumpgun. Oben ist einer. Oh! Zu spät gesehen. Der war in der Mitte. Ja. Mitte Container irgendwo. Oh, und hinter ihm noch geben. Holen wir ihn uns zurück. Das war Header One. Ja, den hab ich nimmer, den hab ich nicht gesehen. Oh ja, gut, Pampe. Ja, ich war auch schon gut im Arsch, ne, so ist es nicht. Feuer frei. Jetzt, jetzt geht's auf hier. Einer ist in der Mitte unten. Alter! Boah! Einer drin. Alter, der ist ja voll schnell. Auf zur nächsten. Na, das war, ja. Genau. Oh, da ist noch einer. Einer von uns, von uns rechts, bei einer. Sie sind angeschlagen. Schicken wir sie nach Hause. Erledigt, Chef. Feuer frei. Es geht los. Das wird doch scheiße. Ja. Dann weißt du, wo sie jetzt stehen. Ja. Nee, das ist nicht. Oh, einer ist bei uns am Spawn und der andere steht bei ihnen am Spawn. Jetzt liegt es an dir. Erledige das. Aber wo? Der ist da hinter dem Container gestanden. 10 Sekunden. Der riert sich dann meistens nicht weg. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Hab ich gemacht, tot. Da. Voll das Rindviech bin ich. Alter. Ah! Hängt alles von dir ab. Der Trupp zählt auf dich. Ei, ei, ei! Wir verlieren an Boden. Wie er's gewusst hat, der Penner. Ja, ja. Das ist Arschloch. Ey Gott. Gehen wir an die Arbeit. Na, wie geht das? Vergesst es jetzt. Wir haben eine Mission. Das weiß ich nicht. Das war's, Leute. Auf zur nächsten Runde. Bereit machen. Der ist oben drüber gelaufen. Heißt sie auf britische Art willkommen. Oh, komm schon. Ich wart, bis ich Granaten krieg. Dass ich zumindest mal anfraggen kann oder so. Super. Wo ist der gewesen? Alles, was wir noch haben. Mach weiter. Hey, wie er's weiß. Vergessen wir die Runde. Auf zur nächsten. Holen wir diese Runde, bleiben wir im Spiel. Na los! Mein Gott, Container in der Mitte. Schon gesehen. Ach! Der Tag hat's hinter sich. Du aber nicht. Aufstehen, Soldat. Gibt's ja nicht, oder? Ja, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Irgendwie sind wir schlecht. So halbert. Irgendwie schon. Ja, halbert. Halbert. Halbert schlecht. Halbert so und halbert so. Erreichen Sie sieben Abschüsse mit Molotow-Cocktails. Dem einen hab ich jetzt grad irgendwie das Ding voll in die Fresse gehaut. Weil es da gestanden Volltreffer oder so. Ja, geil. Der schon wieder, haben wir schon gespielt, oder? CMB. Gegen den Korn Reborn auch. Und die zwei von vorhin wieder. Da spielt einer Computer, der andere PC. Komisch. Hey, hast du schon mal das komische Tarkov gespielt? Nein, möchte ich aber spielen. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Möchte ich spielen. Wenn der Lohn da ist, kaufen wir das sofort. Aber jetzt geben wir den Monat nicht aus. Was kostet das überhaupt? 40 Euro. 40? Also das normale, das Standardversion. Da gibt's Bundles bis 110 Euro. Echt? Ich hab mir das beim Birger angeschaut im Stream, ist so geil. Mein Gott, warum geht der nicht kaputt? Oi, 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 der war schnell. Der war schnell. Der Birger hat ja letztens so einen Twitch-Only-Stream gemacht. Ja, ja, den hab ich auch geschaut. Da wo er Tarkov gespielt hat. Ja, genau. Da hat mir voll taugt irgendwie. Und dann hab ich noch ein paar Leute gesehen, was die spielen. Ja, das ist voll der Hype momentan. Ja, aber es gibt's ja schon 3 Jahr. Immer noch Beta-Phase, also. Hä, wo schießt der her? Ich weiß nicht was. Ruht euch kurz aus, wir gehen wieder rein. Ja, ich war geblendet, deswegen. Mir den Rückenschaden. Bringen wir es hinter uns. Das ist, also das, weiß ich nicht, wie lang es das schon gibt. 3 Jahr? Aber das ist ein Russenspiel, ne? Alter, wie schnell ist denn der? Das ist von die Russen gemacht, das Spiel. Ja, ja. Und da ist halt immer noch nicht fertig, ne? Die haben halt gesagt, das Spiel gibt's seit 3 Jahren. Ja. Aber vor kurzem haben sie jetzt ein neues Update rausgebracht. Und das hat das Spiel um einiges verbessert und deswegen zockt's jeder. Okay. Es ist jetzt eine Mischung aus Shooter und Survival, ne? Dafür gerannt? Ja. Mein Gott, das gibt's ja nicht! Er ist nicht im Haus, sondern in dem Hof da, weißt du? Das gibt's ja nicht, Alter. Wahnsinn, der Typ. Konzentriert euch auf die nächste Runde. Ich möchte halt auf jeden Fall mit Leuten spielen, weil das allein, glaub ich, wird mir das zu fad. Ja, allein, glaub ich, ist echt zu fad. Das gibt's ja nicht. Wahnsinn, was sind das für Leute? Ja, ich weiß es nicht. Schlechter ist auf jeden Fall nicht. Wir liegen hinten. Wir brauchen einen Sieg. Ja, ich krieg den nicht klar. Ja, ich auch nicht. Lernt aus der Niederlage. Jetzt mag ich nicht raus. Stärker zurück. Ich krieg den auch nicht klar. Ich weiß halt nicht, wie das läuft mit den Lobbys bei dem Spiel, weißt du schon? Das weiß ich auch nicht. Irgendwie random oder so, keine Ahnung. Ja, du wirst schon eine Party machen können. Weiß nicht. Wo gibt's denn das überhaupt? Steam? Na. Na, das gibt's nirgends, bei Escape of Tarkov Seiten. Ist ja noch offiziell noch gar nicht heraus, also. Ja, nur Beta-Version, man. Ja, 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 schon klar. Aber ich schätze mal, durch den Hype wird es nicht lang dauern, bis das einen Steam-Download kriegt. Standard Edition, nein, 34 Euro. Ja, genau. Ja, brauchst du eine andere Edition, brauchst du eigentlich überhaupt nicht. Ich hab keine Ahnung, was da gibt. Ich weiß nicht. Ja, irgendwelche zusätzliche Ausrüstung. Ich hab selber noch gar nicht geschaut, weil der Steffen mir das bloß verzählt hat. Du kannst. Gut, Ausrüstung ist halt schon wichtig bei dem Spiel, ne? Ja, aber Limited Edition kostet 109 Euro, aber da, die zahl doch keine 109 Euro nicht. Nein, ja nicht. Da kriegst halt einzigartiges Game ID, freier Zugriff auf allen weiteren DLCs. Okay. Also sowas wie Season Pass praktisch. Ja. Aber ich glaub, wirst du so oder so auch noch kaufen können. Keine Ahnung, ich hab da echt keinen Plan nicht von dem Spiel. Das Einzige, was ich weiß, dass sau wichtig ist, was du hast, weil du alles verlierst. Du verlierst ja die ganze Ausrüstung, wenn du versteckst, ne? Englisch oder Russisch? Battlestate heißt es drum. Da gibt's sogar Deutsch. Ha? Da gibt's sogar Deutsch. Was ist Deutsch? Da gibt's sogar Deutsch. Okay. Was? Junge. Wer bist? Ja, okay. Jo, gehn mer spein. Spein. Spein gehn mer. Der Host sucht ein Spiel. Waffe mit Waffe. Die sind ja dazu bestimmt so voll die krassen. Die werden sich denken, oh, die machen wir jetzt fertig. Wahrscheinlich, ja. Da werden sie, glaub ich, nimmer so Unrecht haben. Aiming is halt net so der Wahnsinn. Hab ich festgestellt. Feuergefecht. Oh, toll. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Okay, an die Arbeit. Wo ist der? Sie sind angeschlagen. Schicken wir Sie nach Hause. Ja, wenn der Aim nicht funktioniert, dann boxt man lieber, oder? Genau. Alles klar. Beim anderen hat's grad recht gut highaut, mein Aim. Einer is ins Haus gerannt. Der andere steht am Spawn. Hab ich gesehen. Der andere is auch wieder zum Spawn. Ah, fick dich. Ah, jetzt bin ich. Nur du allein bist noch übrig. Leider. Der ist im Haus rum. 10 Sekunden. Wo ist er? Ziel ist auf dem Feld. Los, abfangen. Nein! Halten weiterhin das Bleib stehen! Hättest du leicht geschafft. Nein! Stehen bleiben! Hättest einfach stehen bleiben sollen, das hättest du Ja, fuck, Alter. Ich war so aufgeregt. Verstehst? So nervös. Ja, super. Alter! Boah, leck! Ah ja. Neu gruppieren und konzentrieren. Alles klar. Die nächste Runde gehört uns. Oh, der hat gut gesessen, leck mich am Arsch. Ja, zwei Waffen. Wen hab ich gehittet? Nein, ich bin hier. Da steht noch einer. Wo ist er? Gehittet? Einer ist hie. Ja, einen hab ich, den anderen, ich hab beide schon mal gehittet auf jeden Fall. Der andere ist, glaub ich, Haus oder so. Ja. 10 Sekunden. Oh, der hat wieder geschossen. Genau so muss es sein. Und jetzt in die nächste Runde. Wie Lämmer auf der Schlacht. Ja. Gib ihm. Hä? Zwei Siege. Macht weiter so. So geht das, oder? Ja. Matze, der war schon tot. Ja, ja. Der ist gut gehittet. Spawn. Drei in Folge. Bereit machen für die nächste. Verdient euch euren Sold. Machen wir doch. Einer ist auf links, rechts. Einer ist hier. Einer ist hier. War der zweite, ja. Vier Siege hintereinander. Schaffen wir fünf? Matchball. Bringt die Mission zu Ende. Natürlich bringen wir das zu Ende. Ui, ui. Ui, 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 die waren zu zweit. Mission, Soldat. Du bist der Letzte. Ach so. Stimmt. Irgendwo ist im Haus. 10 Sekunden. Ah! Oder auch nimmer. Nein! Ah, fuck. Mein Gott. Und konzentrieren. Wann hätt's ja noch Die nächste Runde. Eine Runde noch und War bloß ein Glückshandy von dem. Ja. Oh, drei Schuss. Oh, leck. Spawn, glaube ich. Nein, der ist hochgesprungen. Wir haben eine Mission. Jetzt dürfen wir uns aber anstrengen, Junge. Oh. Matchball. Bringt die Mission zu Ende. Einer ist tot. Der andere ist noch Spawn. Den spreng jetzt. Oder nicht. Scheiße. Ich hab ihm gegeben. Ja, aber von Sicht. Hast du sehr nice gemacht. Ja. Bist sogar besser wie ich. Ja. Das geht normalerweise nicht. Aber ist ja mir auch vergönnt. Feindliches Team. Feuergefecht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Irgendwie taugt mir die Map ja, aber irgendwie. Ja. Feuer frei. Es geht los. Immer lustig, wenn da 20 Spieler rum sind oder so. Wo denn? Ah, mitten in einem Container bei einer. Oh, leck. Vergesst es jetzt. Wir haben eine Mission. Also einer rusht und der andere nicht. Ja, ja. Hab ich grad so festgestellt. Warte mal, was mit einem, zwei. Einer ist oben am Container. Der ist durch. Ui, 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 ui. Wir haben den Vorteil und müssen ihn behalten. Hä? War das so einer? Nein. Nein, ich hab noch einen gehabt. Ach so. Ich glaub, der hat den Messer abgeschmissen. Feuer frei. Es geht los. Das gibt's doch nicht. Vergesst das und konzentriert euch auf die nächste Runde. Okay. in den Seilen. Hab ich erwischt. Jetzt bloß nicht nachlassen. Lip, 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 die fit. Bleib cool. Lip, die hip, die fitti. Micky, Schicki. Hab ich. Der is noch am Spawnen. Der andere is beim blauen Container. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Erledigt. Boah, leck, im Sprung, im Sprung, der Penner. Wir verlieren an Boden. Holen wir ihn uns zurück. Alter Vater. Hast du gesehen? Ja, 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 ja. Leck mich am Arsch, ey. Das is ein Japaner, der kann alles. Ja. Los, tun wir's. Tu's, tu's. Der Shen Yi. Oh, wo is denn der? Oben im Container drin, oben im Container drin. Beende die Mission, Soldat. Du bist der Letzte. Ah, fuck. Vergesst es jetzt. Wir haben eine Mission. Fuck. Geil, die zwei Neger. Jetzt geben's Gas, die zwei Neger. Ja, fick dich. Nur du bist noch am Leben. Sitzt da im Glitch drin, der Pisser, ja. 10 Sekunden. Ziel ist im Spiel. Holt es euch. Wir sichern das Ziel. Boah, geil. Mehr? Dann holt es euch. Hui! Das war jetzt Zufall, dass der genau da rauskommt, wo ich hinschaue. Ja. Na los. Du hast grad gefragt, hast du den jetzt gehört oder war das jetzt Glück? Da mitten einer und einer oben. Ah, fick dich, Spachtel. Ah, ich hab mich nicht rühren können. Vergesst es jetzt. Wir haben eine Mission. Der hat mich betäubt. Shen Yi. Die haben Matchball. Wir können uns keine Niederlage mehr leisten. Beide, beide da, beide da. Ja, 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 ja. Ich muss noch. Jetzt. Jetzt, du Pisser. Oh. Da hinten. Harter Tag, Leute. Klopft euch den Staub ab. Nice, hat er gesagt. Der war aber echt gut. Ein Schuss. Von da mit den Pistolen. Egal. Was heißt denn WB? Keine Ahnung. Well played heißt das. Ah, okay. Also gut gespielt praktisch so. Ja, genau. Gut, dass ich Englisch kann. Nicht. Gestern hab ich mich überrascht, wie gut dass ich eigentlich Englisch kann, oder versteh. Warum? Weil ich gestern ein bissel Ami-Fernsehen angeschaut hab. So. Schaltet alle Feinde aus. Hey, du verstehst ja direkt alles. Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Gehen wir grad ab, oder? Ja, muss überlegen. Weil mit der Waffen. Auf jeden Fall oben hier, ist eh klar, aber. Na los, bewegt eure Hintern. Rechts, der ist schon da. Tot. Passt. Das war's, Leute. Auf zur nächsten Runde. Bereit machen. Der wollt erst nicht sterben. Wieder? Oben, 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 oben. Wo bin ich? Boah! Ist links, links, links ist er. Nur du allein bist noch übrig. Das gibt's ja nicht! Jawohl. Zwei Siege. Macht weiter Druck. Aber der, der gelangt war schon. Der wär schon fertig. Voll in Haxen geschossen, Drecksau, die. Wieder Schrotflinten. Oh. Und das Wahnsinn. Hab ich. Ja, ja. Drei von drei. Weiter so. Ach, das Ich glaub, die sind ein bissel schlecht. Ja, aber das ist die krasse auf Entfernung so gut geht. Ja. Oh, war ich schneller wie. Nur du allein bist noch übrig. Schönes Ding. Vier Siege hintereinander. Voll in die Fresse. So gehört sich das. Rein da, bleib cool. Och na. Oh, leck. Ich hab einen gesehen. Ja, hab ich gesprungen. Nein! Aber der brennt. Fünf Runden sind geschafft. Wir haben jetzt direkt zuschauen können. Schön. Sind da. Ja, gut. Das ist der Matchball. Noch ein Sieg. Los jetzt. Okay. Ich sieh keinen, ich sieh keinen. Das war meiner. Es reicht. Sie hatten genug für heute. Weiß ich nicht. Ja. Aber dann. Schön. 6-0, passt. So müssen die Runden ausschauen. Funktioniert leider nicht. Ja. Wirklich. Aber die Map ist nicht einmal so schlecht. Ja, die ist cool. Der John Rambo und der Chuck Norris. Chuck Norris, ja. Pime! Ah, geil. Ach, Kacke. Ja. Sehr, sehr, sehr geil. Nur wahrscheinlich nur Schrottwaffen. Feuergefecht. Schaltet alle Feinde aus oder nehmt die Verlängerungsflagge ein, um zu gewinnen. Rein da, bleibt cool. Oh, wo ist der? Oh, ja, ja. Oh, die waren beide rechts. Die waren beide rechts. Ja, wie, Alter? Ja, die rushen, Alter. Wieder rein. Müssen wir Taktik ändern. Feuer frei. Es geht los. Gehen wir zum roten Container. Wo ist einer? Ja, natürlich hat der besseres Aim wie ich. Hä, wie Ja, wir verlieren an Boden. Der hat das natürlich nicht. Halt was weg, oder? Alter, wo? Du bist noch am Leben. Ganz hinten vor dem Spawn, Alter. Ach ja, na, scheiße. Macht weiter Druck. Die sind gut? Ja, die sind echt gut. Schau, diese Drecksau. Bringen wir es hinter uns. Ja, ich war beschäftigt. Alter, das gibt's ja nicht. In die nächste Runde. Dreht auf. Die haben Matchball. Wir können uns Ja, schön, dass die Matchball haben. Das machen's gleich wie mit uns. Wie wir vorher gemacht haben. Ja, wie denn? Ja, keine Chance, Alter. Lernen aus der Niederlage. Wir kommen stärker zurück. Boah, krass. Haben uns ein bisschen hergebumst. Bissel. Ein bisschen wenig. Alle Pizzas gehen hoch. Geht ja gar nicht. Geht ja wohl. Hill. Jetzt glaub ich, kommt die Alt. Hä? Jetzt glaub ich, kommt die Alt. Sonst. Glaub ich.